Wäre länger eben. Okay. Komm. Yeah. Seht. Komm. Kicker. Yeah. Fit. Yeah, go nice. Ah. Und dann war es ganz gut, für die nächste Runde. Tja. Fit. Ah. Ho. Bam. Ah. Warme Beine. Vi er sammen med nogle båd, der kører stortrop. Nå, okay, prøv at være. Kom med benene. Ja. Ja, nå. Ja, fint. Strække, kontrollere, kontrollere. Kontrollere, ja, udmærket. Du korrigerede, justerede. Ja. Yeah. Det er den klart bedste omgang. Ah, ja, okay. Oh, hey. Oh, yeah. Me?